Hi, hallo. Lärm Ich im wollte Büro nur macht kurz noch mal krank, nachhaken. er lenkt ab, stresst und senkt die Produktivität. Omid sorgt für Ruhe, mit Schallabsorbern, die störenden Schallwellen einfach schlucken. So entsteht Raum für Konzentration und Produktivität steigt. Unsere Lösungen passen an Wand, Decke oder frei in jeden Raum. Langlebig, flexibel. Made in Germany. Omid, Akustikpionier seit über 30 Jahren. Das Ergebnis: weniger Lärm, weniger Krankentage, mehr Leistung, messbar und nachhaltig. Jetzt Lösungen entdecken auf omid.de. Für Räume, in denen Arbeit klingt wie Erfolg. Omid Ruhe wirkt. Für Ihr Team, für Ihr Unternehmen.